Liebe Wassermänner, wir schauen uns an die Veränderungen für Mai und Juni für euer Kollektiv. Was darf ich euch mitgeben? Bleibt optimistisch, steigt nicht aus, bevor das Wunder eintritt. Ihr habt gesegneten Veränderungen und achte auf deine Gedanken. Ne? Wenn man hier längere Zeit auf etwas wartet oder sich nichts tut, dann ist es oft so, dass man denkt, das wird nichts mehr und das könnte hier noch da und da und dahin führen. Und das braucht ihr hier nicht, denn hier kommen Veränderungen, die euch großen Segen mitbringen. Gucken wir, in welchen Bereichen genauer. Für die Wassermänner. Hier ist etwas, das möchte nach außen, vielleicht auch sehr viel Kommunikation, die von außen auf euch zukommt, oder Kommunikation, wo ihr euch zeigen dürft, wie ihr seid, euch selbst präsentieren, zu euch stehen, nach außen bringen, was so im Unterbewusstsein schlummert. Und ich habe hier eine Energie, ja, die bringt euch eine andere Qualität mit in diesem Bereich, wo ihr jetzt nicht vermutet. Ne? Hier ist etwas, das wird sich noch zeigen. Wir haben es auch 2 Tage, 2 Wochen, 2 Monate in dieser Zeit drin. Und es kann sich bei euch über einen Anruf, über ein Gespräch, über irgendetwas sehr Schnelles an die Oberfläche beamen. Es können ja verschiedene Lebensbereiche sein, aber auch Veränderungen, die zum Beispiel im Umfeld sind oder mit dem Umfeld zu tun haben. Ich habe das Berufliche bei euch dabei. Auch da seid ihr so ein bisschen aufgefordert. Es kann sein, da gibt es so Heimlichkeiten, Sachen, die hinter eurem Rücken passieren oder auch die an sich nicht stimmig sind. Achtet auf eure Bücher, auf Papiere, auf Dokumente. Möglicherweise gibt es hier auch Personen, die hinter eurem Rücken reden, irgendwie sowas, was sich hier zeigt. An sich ist es für euch gut, denn ihr könnt dann eine Zeit hinter euch lassen, wo ihr ja auch so ein bisschen gemerkt habt, wer ist mir Freund, wer ist mir Feind. Ihr klärt euch mehr, ihr macht die Dinge, die ihr euch erarbeitet habt, so dass sie sich zu euren Gunsten entwickeln, vor allem im beruflichen Bereich oder an den Dingen, an denen ihr arbeitet. Für einen oder anderen sieht man hier einen Neubeginn mit einem Menschen. Wenn du Single bist, hast du hier gute Möglichkeiten, jemanden neu kennenzulernen. Das Gegenüber liegt im Haus des Neubeginnes drin. Es kann jetzt auch eine Situation sein, die sich im partnerschaftlichen Bereich für beide Personen so entwickelt, dass man vieles auf Null stellt oder dass man plötzlich andere Wege geht oder dass es auch das Gegenüber nur betrifft. Es ist eine Situation, da lässt man sehr vieles, was Unklarheit gemacht hat, was nicht ehrlich war, hinter sich. Man ist noch so ein bisschen vorsichtig, ne? Aber das ist auch gut so. Ne? Hier sind Themen ja, aus der Vergangenheit, aus der Herkunftsfamilie, Belastungen, Elternthemen, ich muss es leider immer wieder sagen, es können ja auch Geschwisterthemen sein, die sich zeigen. Und ich sehe irgendwie, dass ihr da etwas loslässt, was sehr blockierend und mit Hindernissen für euch verbunden war und Umwegen. Ich sehe, dass es sehr viel um das Thema schicksalshafte Veränderung geht. Es kann ja sogar sein, ihr geht in eine Zeit, wo sich ein neuer Zyklus an sich entwickelt. Es wird euch hier sehr, sehr schnell klar, was Phase ist oder wo etwas nicht gestimmt hat. Und genau das ist der Grund, warum ihr hier loslegen könnt. Ja?
Ja, die Wunscherfüllungsenergie liegt hier schon auch am partnerschaftlichen Bereich oder an Sachen, die ihr jetzt nicht vermutet. Die kommen von außen, die können das Gegenüber betreffen und die sind sehr blockadenlösend. Ne? Hier wird der Berg weggenagt und wir hatten ja hier auch, ne? Bleib optimistisch, steig nicht aus. Hier, ne? Hier ist die Wunscherfüllung, steig nicht aus. Hier ist das, was neu kommen will, ist immer wieder faszinierend. Und die Wege legen sich bei euch ins Haus der Wege. Hier wird vieles möglich, auch stabil über längere Zeit. Etwas, was ihr euch erarbeitet habt, kriegt hier Auszahlungscharakter. Und ihr könnt hier einen sehr, sehr großen Schatten loslassen, der euch vielleicht auch schon viele Jahre begleitet. Im Bereich des Themas Liebe, Partnerschaft, Verbindungen, DNA-Sachen, Mangel emotionaler Art oder auch Konflikte, die man so mit dem Umfeld hat, weil man immer nur funktioniert. Es geht ja auch bei euch darum, eine andere Stabilität irgendwie zu haben für euch selbst, ein anderes Geerdetsein. Hier sind gute Qualitäten für alles mit Ämtern oder Behörden. Das kann jetzt hier auch die Selbstständigen betreffen, man sieht die zu Hause Arbeitenden mit guten Nachrichten oder auch mit Sachen, die wie gewünscht ausgehen. Ja, rechnet mit guten Nachrichten. Ja. Hier ist das Geld auch mit dabei, die Finanzen. Eine finanzielle Situation, die sehr plötzlich auch kommen kann. Irgendein Segen, jemand spricht euch was zugute. Aber wir haben hier außer der guten finanziellen Qualität auch Sachen, die mit eurer Seele zu tun haben. Es ist das Bearbeiten oder über den Berg kommen von irgendwelchen Verwundungen, die sehr, sehr lange da sind. Eigentlich ist das schon wieder ein Wahnsinn. Ich weiß nicht, die Wassermänner, die sind immer hier sehr begünstigt. Vielleicht liegt es auch an unserer Zeit überhaupt. Ich kann euch im Prinzip das, was ich hier sehe, gar nicht richtig erklären. Ihr habt Sonne und Mond nebeneinander. Ihr habt die Blumen im Haus der Sonne drin. Die Sonne liegt noch daneben. Das ist ein Ausgleich, das ist ein in Balance kommen, das ist eine gute Frequenz, die kreative Lösungen und Geschenke mal 2 mitbringt. Eine Belohnung seelischer Art und auch finanzieller Art. Liebe ist mit an Bord, ne? Stabilität in der Liebe, Glück in der Liebe, Selbstwertthemen. Es sind Verbindungen möglich, die wirklich herzlich sind. Ich sehe, dass ihr habt ein doppeltes Ding. Ne? Hier ist die Veränderung im Haus des Schicksals. Die Schicksalskarte liegt im Haus der Veränderung. Also es ist so gewollt, ihr geht in eine neue Zeit, in eine neue Lebensphase. Und das hier unten ist wirklich der Burner. Ja, man sieht einfach, dass ihr euch wieder wohlfühlt, dass das Körpergefühl besser ist, dass ihr Kämpfe weglässt, die man gar nicht machen muss. Ja? Man stabilisiert Beziehungsthemen, man mistet aus im freundschaftlichen Bereich. Man nimmt eigentlich das so, dass man sich seelisch so fühlt, als könne man ein bisschen rumtanzen. Ne? Die Oberflächlichkeit, das kleine Glück geht raus. Hier wird sich noch was zeigen, was noch nicht sichtbar ist, was aber eine schöne Erfahrung mitbringt. Und ihr habt im Prinzip wieder Überraschungen mal 3. Und das an so vielen Bereichen dran. Also macht auch euch auf eine Zeit gefasst, wo alles auf Null gedreht wird und zu euren Gunsten peu à peu geliefert wird auch. So, was habt ihr hier? Ihr habt die Auferstehung mit dem Pelikan. Das ist ja genau das, was ich die ganze Zeit auch sage. Ne? Ein alter Zyklus geht zu Ende, man erhebt sich wieder in die Lüfte, ein neuer Segensstrom kommt, eine neue Reise beginnt. Wirklich fantastisch.
Ja, ja klar. Das war so klar, jetzt fliegt auch noch die Glückskarte raus. Aber ich gönne es euch so. Ich würde gern mit euch tauschen. Jetzt die Zitrone oder die Limette. Ihr habt Element Wasser mit dabei. Das sind die Sternzeichen Fische, Krebs und Skorpion oder auch die Emotionen. Das heißt emotionale Aufblühen. Also wow, also richtig, richtig gut. Und wieder mal sind es die Wassermänner. Ne? So, abenteuerliche Tage stehen euch bevor. Das freut mich. Hier kommt Schwung in die Bude. Und jetzt wünsche ich euch eine schöne Zeit, die hier vor allem auch sehr fruchtbar sein kann, im wahrsten Sinne des Wortes. Ich drücke euch und bis bald.